Überschwemmung am Kürbisfeld. So witzig, jetzt kommt der Uraner-Wind. Es ist gerade super kalt gewesen. Sieht das schön aus. Kommt jetzt ein bisschen rüber da, das ist eine Mist. Ist ja rum jetzt, geh rüber. Komm. Packen wir mit dir. Hier musst du auch gehen auf die Straße. Jetzt muss ich dann leider die Fersen anlegen, damit du gerade bleibst. Wow, jetzt die ganze Baum ab. Siehst? Ich will den Schirm kurz nehmen, dass er da geht, weitergeht.